wollte halt gerne einen alten Motor mit moderner Technik halt aufbauen. Und dann habe ich mir überlegt gehabt, dass ich den 5,6 Liter Motor gerne einbauen wollen würde. Ich war auf der Suche nach einem Mercedes. Es sollte eine Limo sein. Und ich wollte unbedingt einen haben, der vorne ein großes Kühlergrill hat. Viel Chrom sollte er haben und diese schön geschwungenen Kotflügel. Und das war der Grund, wo ich mir gesagt habe, ja, der 108er, das ist genau das, was ich geil finde. Hey, ich bin Steven, komme aus dem wunderschönen Bestensee und habe einen Mercedes W108 mit einem V8 Motor. Da ich selten was original lassen kann und die Geschwindigkeit war nicht der Grund, es ist auch nicht die Leistung der Grund, sondern einfach der Sound und weil ein V8 Motor optisch einfach schön ist. Er ist einfach von der Bauform her ein wunderschöner Motor. Und ja, da kam dann so die erste Idee und dann folgten natürlich im Kopf immer weitere Ideen. Es entschleunigt einen auch unglaublich, dieses Auto. Also du sitzt da drinne und er gibt dir ein Gefühl von extremer Sicherheit, weil er halt wahrscheinlich einfach sehr groß ist und sehr massiv wirkt. Dann halt der Geruch von dem Leder, von den Materialien. Du schaust aus der Windschutzscheibe, siehst diesen wunderschönen Stern vorne auf dem Kühlergrill. Das ist, ja, das sind Emotionen und Fahrgefühle, die mit heutigen Autos nicht vergleichbar sind. Natürlich, keine Frage, ein modernes Auto bringt viele Dinge mit sich, leise und das und jenes, aber hier ist es halt wirklich, ja, Geräusche. Du hast noch das Gefühl, halt wirklich selber richtig Auto zu fahren. Sauerkrauts, the authentic streetwear brand for petrolheads. Ja, als Jugendlicher hat mich halt schon alles interessiert, was Motoren hatte. Anfangs alte Zündabs. Dann hatte ich eine Aprilia, die ich getunt hatte. Ja, und dann ging es auf den 18. Geburtstag zu und da habe ich mir einen Corrado zugelegt. Den habe ich auch heute noch. Ja, mehrfach halt umgebaut. Anfangs original war es ein G60. Dann halt das Typische gemacht. Chip-Tuning, Laderad, Ladeluftkühler. Dann hatte ich auf dem Weg zum VW-Blasen damals noch am Lausitzring, hatte ich dorthin einen Motorscharn. Daraufhin habe ich mir dann einen 2 Liter G60 gebaut. Genau, und dann war halt der Wunsch nach mehr. Und dann wurde es ein 16V Turbo. Dann habe ich ihn umgebaut auf Allrad mit 4Motion. So bin ich eine Zeit lang ihn dann auch gefahren. Dann war es ein 16V Turbo mit DSG. Ja, und dann war er aber auch nur noch, einfach aufgrund dessen, dass ich immer mehr wollte, hatte ich ständig Schäden und irgendwann auch keinen Bock mehr. Und habe dann nach einer Alternative noch gesucht. Zwischenzeitlich wurde ich dann auch Papa und wollte so ein bisschen weg aus dieser massiven Tuning-Szene mit viel PS und das und jenes und wollte eigentlich einfach was haben, womit ich cruisen kann. Dann fand ich halt das Airride-System mega geil.
Ja, und da kam dann die Idee mit dem Benz. Naja, ich habe mir halt überlegt, dass es halt ein alter Mercedes werden soll und bin dann halt auf die Suche gegangen. Und wie es halt so ist, habe ich dann den Wagen in Potsdam gefunden. Er diente dort eine Zeit lang einer Immobilienfirma, so als, ja, die haben damit ihre Kunden zu den Häusern hingebracht. Und ich habe mir den Wagen dann angeschaut. Er stand dann schon dort eine Weile in der Garage, war aber grundsätzlich gesehen in einem guten Zustand. Also mir war schon wichtig, dass ich jetzt nicht so ein Riesenprojekt, was ich erstmal durchschweißen muss und sowas. Er musste an den Schwellern, hatte er Schwachstellen. Da habe ich mir dann damals die originalen Reparaturbleche besorgt. Gab es Gott sei Dank noch, habe ich bekommen bei so einem Oldtimer-Händler. Aber sonst war er grundsätzlich gesehen super, was der Rost angeht. Und war an sich auch fahrbereit. Mir ist allerdings auf dem Rückweg von dort, ich habe ihn auf Achse abgeholt, ist die Betriebsbremse ausgefallen. Gott sei Dank hatte er eine gut funktionierende Handbremse, oder die hat er auch jetzt immer noch. Und ja, weiß ich noch wie heute, da bin ich dann, ist mein Schwiegervater mit mir hingefahren, das Auto abholen. Und tja, dann ist die Bremse einmal abgekocht, weil vorne rechts der Sattel fest war und danach hatte ich keinen Bremsdruck mehr. Und ich wollte aber das Auto nicht stehen lassen. Und dann bin ich ihm mit Handbremse, es war Gott sei Dank nicht mehr weit, bin ich mit Handbremse nach Hause gefahren. Genau, und so fing das dann an. Fakt war auf jeden Fall Luftfahrwerk. Das stand für mich von vornherein fest. Und Felgen halt auch, ja. Dabei sollte es eigentlich bleiben. Nimmt sich, glaube ich, jeder Schrauber, Tuner vor, dass es nur Felgenfahrwerk, dann bleibt das Auto so. Ja, dann kam halt so die ein oder andere Idee. Und ja, dann kam der V8-Umbau. Also die Grundidee war halt, den Wagen gibt es ja original mit dem V8. Den gibt es ja so erstmal. Dann hatte ich mir auch anfangs den V8 besorgt gehabt, den Originalen, über eBay. Wie es leider so ist, ich will niemandem was unterstellen, kam halt der Motor an und war fest, war also kaputt, war verrostet innen drinne. Also stand ich erstmal wieder ohne Motor da. Und dann habe ich mir überlegt gehabt, dass ich den 5,6 Liter Motor gerne einbauen wollen würde. Aus dem 126er, was gerade so noch vom Baujahr her passt, weil ich wollte auch nicht, dass das Auto zu modern wird. Also es sollte schon irgendwie stimmig in der Linie bleiben. Und hatte mir dann halt da einen Motor besorgt und den dann überholt, also mit selber zerlegt. Hatte ihn dann, weil es ist ein Alu-Motorblock mit einer Nikasierbeschichtung. Und die Zylinder waren nicht mehr ganz hundertprozentig rund, sondern leicht oval. Habe daraufhin Stahlbuchsen einziehen lassen, die Köpfe überholen lassen und habe den Motor dann wieder komplett zusammengebaut. Original läuft der Motor mit einer KE-Jetronic. Das ist eine elektronisch-mechanische Einspritzanlage, was damals so in den 70er, 80er und auch teilweise noch Anfang der 90er so Standard war, was auch an sich funktioniert, aber ich wollte halt gerne einen alten Motor mit moderner Technik halt aufbauen
und habe mich dann für eine sequenzielle Einspritzanlage entschieden, mit ruhender Zündanlage, also der Wagen hat auch keinen Zündverteiler mehr. Und ja, und daraufhin folgte dann halt noch die Idee, wie setze ich das um mit dem Getriebe. Original hat er einen Viergang, beziehungsweise es gab gegen Aufpreis auch ein Fünfganggetriebe. Problem ist aber, dass das Gasgestänge sehr kompliziert aufgebaut ist. Also mit zig Umlenkungen, und dann werden teilweise die Schaltvorgänge mit Steuerdruck beaufschlagt. Und ich wollte halt gerne auch, dass der Motorraum so schön sauber und ordentlich aussieht. Das war mir wichtig. Und habe mich daraufhin für ein 5G-Getriebe entschieden. Das stammt vom W210, E50 AMG ist es, weil das von der Getriebeglocke her an den Alublock passt. Also Mercedes ist halt auch so ein bisschen ähnlich wie VW, ein bisschen Baukasten. Also man kann schon mixen, nicht ganz so viel, aber es geht. Und ja, das hatte ich dann halt eingebaut gehabt mit einer Steuerung von Off-Gear. Und ja, so kam das. Ja, dann ging es halt los, dass ich natürlich ja auch andere Kühler verbaut habe. Unter anderem der Wasserkühler. Ich hatte dann geschaut gehabt, welches Maß ich am größten reinbekomme, sowohl von der Länge als auch von der Tiefe her. Und habe mich dann durchs Internet geforstet und habe festgestellt, dass der Kühler vom Nissan 240 SX optimal reinpasst und auch die Anschlüsse auf der richtigen Seite hat. Den hatte ich dann verbaut gehabt. Anfangs hatte ich 2 Spalllüfter drin. Die haben allerdings, vor allem wenn es draußen sehr warm war, hatte ich damit arge Probleme gehabt. Der Motorraum ist zwar recht groß, aber es kommt nicht viel Luft rein. Und hatte dann nochmal umgebaut auf einen Lüfter aus dem C63, welches ich mit einem PWM-Signal steuere, dass der Lüfter sozusagen hoch und runter fahren kann, je nach Temperatur. Ja, und ansonsten ist der Motor auch komplett Lambda geregelt. Hat 2 Lambda-Sonnen, jeweils pro Bank eine, was natürlich sich auch positiv auf den Spritverbrauch und halt auch auf die Abgaswerte auswirkt. Weil mit einer KE-Jetronic laufen die Dinge halt schon sehr fett. Weil in den 80er Jahren, da hat noch keiner so viel an CO und etc. gedacht und Spritverbrauch. Aber es soll ja doch auch irgendwo ein bisschen wirtschaftliches und umweltfreundliches Cruisen sein. Ja, Fahrwerk hatte ich anfangs mich wahrscheinlich wie viele für ein TH Technics entschieden. Allerdings war ich war nicht sehr zufrieden mit dem Fahrwerk. Ist aber auch nur meine Meinung, ich möchte die Marke nicht schlecht machen oder ähnliches. Jeder soll seine Erfahrung machen. Ich war halt nicht sehr zufrieden. Und bin dann auf ein Fahrwerk von StreetTech umgestiegen, von 0 Bar. Mit einer Airlift zusammen, was sich sehr, sehr schön fährt. Die Dämpfer sind von Bilstein. Natürlich merkt man das schon. Also was ich halt cool finde, muss ich sagen, original die Mercedes mit den Originalfedern und Dämpfern, die fahren halt schon sehr bootmäßig. Also schwankt schon ein bisschen von nach links, nach rechts. Und mit dem Luftfahrwerk wurde das schon deutlich besser. Allerdings ist es trotzdem kein Höchstgeschwindigkeitsfahrzeug. Also es ist ein Straßenkreuzer, ein Landstraßencruiser und ja. Und dann Felgen hatte ich mir anfangs diese wunderschönen Barockfelgen gekauft gehabt, die dreiteiligen. Fand ich Hammer. Die kamen an, das war wie Weihnachten, Geburtstag zusammen. Ja, aber es war halt einfach so, dass sie halt nicht legal waren. Und da für mich im Vordergrund aber auch stand, dass ich das Auto legal im Straßenverkehr bewegen kann und das zu jeder Zeit und wann ich will und wo ich will, habe ich mich halt für eine Felge entschieden. Die ist jetzt aus
79, das ist eine Real Mesh in 8x16 mit einem humanen Reifen, 255. Einige sagen, passt nicht, steht dem Auto nicht. Das ist immer eine Geschmackssache, finde ich, und das kann niemand jetzt so, ja, der eine findet es gut, der andere nicht. Ich finde es sehr stimmig, das passt, sieht gut aus und sieht auch, finde ich, noch zeitgemäß aus. Der Kofferraum ist typisch Mercedes, sehr groß. Da habe ich halt den Tank verbaut. Anfangs hatte ich nur einen Kompressor drin. Dann habe ich aber gemerkt, wenn man ihn halt mal ablässt, hochfährt, der pumpt halt ewig. Habe ich halt nochmal umgebaut auf einen zweiten Kompressor. Ansonsten ist er ja, sauber und aufgeräumt. Ein Wunsch wäre immer noch, wenn ich mal Zeit hätte, da nochmal den umzubauen auf Hardlines. Was ich sehr, sehr cool finde und auch schön aussieht, aber halt auch viel zeitintensiv ist. Klar, das alles biegen, börteln, machen, tun. Ja, das ist grundsätzlich gesehen ist das Auto, bin ich auch total zufrieden und auch eigentlich auch fertig. Einen größeren Umbau habe ich eventuell noch vor. Das ist den Wagen auf eine moderne Hinterachse umzubauen, weil jetzt aktuell hat er die alte Pendelachse drin. Das geht jetzt sehr ins Detail, aber die ist halt Stand von 1960 sozusagen. Da kam die Achse raus. Ist jetzt fahrtechnisch gesehen, kurventechnisch nicht der Burner. Und da würde ich gerne noch mal Hand anlegen. Das wäre noch so ein Wunsch, aber mal schauen. Der Innenraum ist soweit äußerlich original belassen, was ich aber auch so wollte und auch schön finde. Allerdings hatte ich natürlich lange überlegt gehabt, wo gehe ich mit dem ganzen elektronischen Equipment hin, weil ich A, wollte, dass der Wagen schön sauber, clean wirkt, aber auch nicht mit irgendwelchem neumodischen Kram belagert wird, zumindest nicht offensichtlich. Und habe deswegen halt im Beifahrerfußraum einen doppelten Boden gebaut, wo ich halt das Motorsteuergerät hingesetzt habe, das Getriebesteuergerät und ja. Ein kleines Gimmick halt ist am Heckdeckel, da war vorher das Schild 280 SE. 280 SE stand da für 2,8 Liter Sechszylinder und jetzt ist das Schild halt 560 SE. Sagen wir mal so, Leute, die aus der Oldtimer-Szene sind, die wundern sich halt erstmal, fragen sich, das gab es doch gar nicht. Ich fand das halt ziemlich cool. Die Schriftart passt nicht ganz zu dem anderen Schild daneben, liegt aber halt auch einfach daran, dass da halt eine Generation liegt zwischen. Da hat sich natürlich die Schriftart ein bisschen geändert, aber ich finde es trotzdem mega cool und passt. Und ja. Ja, das Auto ist natürlich nicht ganz alleine nur durch meine Hand entstanden. Ich habe 2, 3 sehr gute Freunde gehabt, die mir dabei geholfen haben. Unter anderem einmal Christian Schröter von KKS Performance, der für mich die Abstimmung gemacht hat und die Auspuffanlagen geschweißt hat. Dann meine beiden Kumpels Joey und Tim, die mir tatkräftig geholfen haben. Ja, und zu guter Letzt meiner Frau und meinen Kindern für ihre Geduld. Ja, da möchte ich Danke sagen. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen, Leute. Wenn euch der Film gefallen hat, lasst ein Like da, einen Kommentar, abonniert den Kanal von Saukrauts und schreibt einfach mal in die Kommentare. Bis dann und einen schönen Tag euch. Dadurch, dass ich das Auto von meiner Nachbarin mir immer wieder ausleihen konnte, habe ich irgendwann zu ihr gesagt, wenn du dieses Auto jemals verkaufst,
möchte ich der Erste sein, der gefragt wird, ob er das Auto haben möchte. Ich hätte das selber nicht für möglich gehalten, aber ein Cabrio vermittelt Freiheit.